Hallo, Coach Christian hier. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute habe ich eine schöne Trainingsübung, und zwar Positionsspiel mit 15 Weißen und einem Objektball. Was das genau ist, das zeige ich euch gleich im Video. Also viel Spaß dabei. Ja, die Übung ist so aufgebaut, dass im Prinzip die 1, jetzt in dem Fall, das ist der erste Objektball, den es gilt, auf einen von den beiden Taschen zu versenken mit irgendeiner Kugel von diesen 15 Bällen. Das sind im Prinzip alles weiße Kugeln. Und jetzt geht es darum, einen Ball versenken und wo auch immer eine von diesen 15 Weißen liegen bleibt, spielt ihr praktisch wieder einen aus der Reihe den nächsten Ball rein. Das heißt, es wird immer wieder nur ausgetauscht und dementsprechend ergibt sich natürlich auch klar unterschiedliche Situationen, die es gilt zu meistern. Das ist eine super Einstiegsübung, wo es jetzt darum geht, dass man eigentlich im mittleren Tischbereich eine weiße gut steuert und eine relativ kurze Lochdistanz hat. Wenn die Kugel natürlich weit rausläuft und sie kommt dann hier rüber, dann habe ich zwar näher zum Ball, aber wieder ein bisschen weiter zum Loch. Und das ist natürlich jetzt genau die Aufgabe für euch, das so gut zu gestalten, dass ihr mit wenig Aufwand im Prinzip diese Übung durchspielt. Und es ist rein theoretisch möglich, nur auf eine Tasche zu spielen. Man braucht gar nicht rein theoretisch die zweite Tasche, aber ist erlaubt. Ja? Wie ihr die Übung dann steigern könnt, wäre im Prinzip so, dass man sagt, okay, das ist zwar die Startposition und im zweiten Durchgang, wenn ich sage, ja, das traue ich mir schon gut zu und ich habe die andere Übung relativ gut drin, dann könnt ihr mal probieren, nach dem Kontakt, also sprich nach dem Versenken der Kugeln, dass die Kugel wieder, also die weiße wieder hier rausläuft und muss immer zwischen dieser Zone liegen. Das heißt, über das Kopffeld, aber die Kugelreihe nicht berühren. Das heißt, ihr müsst bewusst immer wieder raus, hier rein und dann den nächsten Ball zu spielen. Das wäre eine Steigerungsmöglichkeit oder zu sagen, die Kugel darf nur immer unten im unteren Bereich, also von Diamant zu Diamant, also ein Diamant Abstand, nur sich da bewegen. Ja? Also nachdem ich dann praktisch den Ball versenkt habe, unten angekommen bin und dann muss sie auch bleiben, dann darf sie nicht wieder raus. Das würde bedeuten, ich darf nicht zu viel Winkel haben. Also die Übung kann man sehr gut gestalten und auch vom Schwierigkeitsgrad immer schön hochsetzen. Schaut einfach mal, wie ihr mit der Übung klarkommt. Ich werde es euch natürlich mal vorspielen und dabei natürlich auch das eine oder andere noch sagen. Ja, jetzt spiele ich euch die Übung mal vor und zwar starte ich hier tatsächlich von ganz außen, in dem Fall rechts und versuche jetzt die weiße nachlaufen zu lassen in die Bande rein und wieder relativ nah vor die Tasche. Ganz einfach aus dem Grund, je näher sie an der Tasche liegt und je mehr sie praktisch Richtung lange Banden liegen, habe ich mehr Möglichkeit, als wenn die Kugel danach hier liegen bleibt oder hier liegen bleibt. Dann bin ich schon wieder genötigt, auf die Außen zu gehen, habe dadurch aber auch viel mehr Winkel, was wieder bedeutet, dass das Tempo der Weißen schwer zu kontrollieren ist. Also genau das ist eigentlich schon ein bisschen der Hintergrund, da ist schon der Schlüssel. Die Positionierung der nächsten Kugel, also dieses Vorausdenken, wo lasse ich die Kugel liegen, damit ich es einfach habe auf den nächsten Ball. So, und jetzt könnt ihr schön erkennen, jetzt habe ich sie relativ nah an der Tasche, aber an der Bande. Würde ich jetzt die 7, also diese weiße nehmen, würde die weiße jetzt schon wieder reinlaufen. Also lasse ich das. Jetzt schaue ich mir an, was kann ich hier für einen Winkel nehmen. Da würde ich hier so schön zentral vor die Tasche nehmen. Und dann nehme ich jetzt mal die Kugel 10. Lasse den, wie gesagt, nur mit Lochtempo schön locker auslaufen. So, und jetzt habe ich wieder hier den Ball für die 7. Habe den wieder relativ nah vor der Tasche. Jetzt gehe ich wieder mit der 4 ein bisschen nach vorne. Dann kann ich die 14 spielen. Auch mal ruhig als Stoppball. Nach links. Jetzt haben wir einen kleinen Winkel. Nehme ich die 13. Lass den wieder nur abrollen. Und ihr seht schon, je mehr die jetzt darüber kommt, desto gefährlicher wird es. Ne? Jetzt muss ich schon wirklich aufs Tempo achten. Lass den nur ein Stück raus aus der Bande. Und jetzt habe ich wieder eine gute Position, die zumindest gerade liegt. Wenn ich jetzt die 15 spiele und spiele den genau perfekt Stoppball, dann habe ich einen kleinen Winkel auf die 2 und alle anderen Bälle würden bedeuten, dass ich wieder auf die Seite gehe. So, und jetzt habe ich einen Winkel nach rechts, ist aber gar nicht schlimm. Jetzt hole ich mir den Ball mal tatsächlich rüber zur anderen Seite über die Stoppballtangente.
Ja, und jetzt habe ich den schön auf der anderen Seite vom Loch. Und jetzt gehe ich hier mit den Außenbällen wieder weiter. Jetzt nehme ich mal die weiße, lasse sie wieder ein Stück abtropfen. In die lange Bande rein, wieder ein Stück raus. Richtung Tasche laufen lassen. Und noch 2 Bälle, auch den wieder nur abtropfen lassen. Und hier nochmal mit einem schönen sauberen Stoppball abschließen. Ja, also das wäre jetzt mal die Variante 1, wo im Prinzip es egal ist, wo diese nächste Kugel liegen bleibt. Die dürfte jetzt auch hier über die Kopflinie laufen. Und darauf, im nächsten Durchgang, würde ich tatsächlich mal versuchen, wirklich immer wieder rauszukommen aus dem Kopffeld. Also hier zwischen muss die nächste Kugel liegen bleiben, die ich dann spielen darf. Jetzt spiele ich nochmal die zweite Variante für euch mit dem Ziel, wie gesagt, nach Versenken der Kugel muss die nächste Kugel wieder hier in diesen Zwischenzonen liegen, das heißt hier in dem Bereich. Ich darf aber diese Kugel nicht berühren, also es ist jetzt wieder eher wichtig, auch über die Winkel zu denken. Das heißt, jetzt macht es natürlich wenig Sinn, den Ball am Anfang relativ gerade zu haben, sondern jetzt versuche ich natürlich schon Winkel zu stellen, damit ich über die zweite Bande auf die oder über eine Bande auf die Seite komme, zum Beispiel. Ja, ich hoffe, ihr habt wieder ein paar tolle Eindrücke gewonnen und vor allem, wie ihr euer Training individuell gestalten könnt mit verschiedenen Übungen. Das ist jetzt eine Übung zum Positionsspiel und das auch im mittleren und im kleinen Bereich. Wo haben sich die Übungen unterschieden? Ganz klar darin, dass die erste Übung natürlich eher darauf basiert, in den Lochnähe zu bleiben und da auch versuchen mit Rollbällen, also wirklich die Weiße nur rollen lassen und immer versuchen, in der Nähe der Tasche zu sein. Sobald ich nach innen gehe, wird die Problematik größer, weil ich halt deutlich dünnere Bälle habe und dementsprechend auch Geschwindigkeit entsteht. Die zweite Übung, da ging es eher darum, habt ihr gesehen, eher über die Stoppballlinien oder auch Stoppballtangenten zu arbeiten, weil wir in einer gewissen Zone bleiben müssen. Da geht es nur darum, der erste Ball raus aus der Kopffeldlinie und dann in diesen Zonen zu bleiben. Also ihr dürft danach nicht mehr ins Kopffeld rein. Und
Ja, dann fragt man sich natürlich, ist das nur eine Übung für Anfänger oder leicht Fortgeschrittene oder ist das auch eine Übung für bessere Spieler? Ich sage ganz klar ja, weil die Problematik ja ganz oft daran liegt, dass man diese Flüchtigkeitsfehler macht. Das heißt dann, wenn es eigentlich schon einfach scheint, den Fokus zu verlieren. Und deswegen ist so eine Übung natürlich auch mal toll, um wirklich die Konzentration hochzuhalten und ja, in der Einfachkeit die Schwierigkeit zu sehen. Also nicht zu denken, naja, das ist leicht und dementsprechend kann ich es mal locker angehen lassen. Also die Spannung aufrecht halten, damit meine ich gar nicht jetzt extrem hoch und wieder runter, sondern tatsächlich immer den Spannungsbogen aufrecht halten, bis dann tatsächlich der letzte Ball versenkt ist. Ja, und wenn euch das gefallen hat, was ihr hier gesehen habt, dann könnt ihr gerne meinen Kanal abonnieren und aktiviert die Glocke und dann verpasst ihr auch in Zukunft nichts mehr. Also bis bald, The Stroke.